der Text heißt Keine Stadt. In meinem WG-Zimmer bist du noch immer zugegen. Ich muss an dich denken, wenn sich unsere alten Kaffeebecher im Beat der Lautsprecher leicht bewegen. Und dann ist da ganz hinten, von einer alten Socke halb verdeckt, das Foto von uns, auf dem die Landkarte auf unserem Schoß die Ziele hinterm roten X versteckt. Und ich weiß, das klingt jetzt abgedroschen, aber beste Freunde für immer, hatten wir gesagt, damals, als du noch hier bei uns warst. Draußen auf der Straße haben wir Nächte durchgemacht und dabei zugesehen, wie Menschen schlafen gehen und die leuchtende Stadt erwacht. Wir lauschten falschen Versprechen, sahen Menschenherzen brechen und haben uns nichts dabei gedacht. Wir wussten nicht, dass jeder Dartspieler sich selbst auch zur Zielscheibe macht. Doch irgendwann, da gab es ein Feuer und du hast dich verbrannt, warst erst mit dem Spiel vertraut und dann auch mit dem Schmerz bekannt. Die träge Menschenmasse, der Smog im Morgenrot, S-Bahn fahren, zweite Klasse, Autolärm und Hundekot, Reihenhäuser, Laternen und Bierdosen im Park, das Bratenfett der Dönerläden und veganer Magerquark, all das konnte dir nichts mehr geben. Zwischen Ausatmen und Durchstarten können, zwischen stillen Hochhäusern und wilden Partys sagtest du zu mir, lass uns das Leben erneuern, lass uns einfach mal weg von hier. Denn hier gab es nur noch Dreck von dir und von ihm und von euch und nochmal neu starten, nochmal Reset und alles auf Anfang, nochmal ohne Nadel Heuwagen fahren und ohne Schmerz neu Anklang finden. Einfach abhauen und nie wieder binden, das war der Plan. Und so reisten wir mit der Landkarte in der Hand, Pi mal Daumen Richtung Horizont und machten uns mit fremden Orten bekannt. In Rekordgeschwindigkeit gingen wir Rückschritte, Rückblicke und verloren ziellos die Zeit. Irgendwann hatten wir alles bereist. Unser Zug war irgendwann abgefahren. Abgereist, aufgefahren, aufgelaufen auf die Wolkenkratzer unserer Ängste. Wir konnten keinen besseren Ort als diese Stadt hier finden, drum blieb ich wieder hier, doch du konntest dich nicht ans Hier binden. Du gingst nochmals fort und hast nochmals dein Glück woanders versucht, sahst andere grimmige Menschen und hast die anderen fremden Städte verflucht. Nirgends warst du lange genug, um vom Puls der Stadt umspült, um Heimat wirklich gefühlt zu haben. Wie sonst auch denke ich jetzt an dich und versuche dich wirklich zu verstehen. Wie sonst auch will ich dich aufspüren, dir alles erklären und dich zum Zurückkommen bewegen. Ja, ich bin hier geblieben und habe angefangen, mich umzusehen. Ich spüre den Puls und lasse jede Veränderung durch meine Adern und direkt in mein Herz gehen. Die Stadt ist ein absolutes Kunstwerk, denn nur im Kontrast zur größten Scheiße wird das Schöne von uns erst bemerkt. Hier habe ich so viele Menschen getroffen und lieben gelernt. Hier habe ich die kleine Welt besser gemacht und die Gemüter erwärmt. Während du als Feder im Wind vor den Fehlern der anderen entrinnst, dich treiben lässt und das Landen verlernst, ist dir da gar nicht klar, wie sehr du dich vom Glücklichsein entfernst? Nur da, wo du geliebt wurdest, war es am schönsten. Nur da, wo trotz allem Freude in dir verblieb, war das Bett am bequemsten. Auf der Suche nach einem neuen Zuhause irrst du als Fremde zwischen Fremden pausenlos herum. Du vereinsamst allmählich, trotz der Hotelzimmer im innersten Stadtzentrum. Aber weißt du, du kannst dir deine Heimat nicht aussuchen, denn Heimat ist da, wo du vermisst wirst. Und ich vermisse dich, deine Freunde vermissen dich und deine Familie vermisst dich. Also komm endlich zurück und versuch dein Glück hier, bei deiner Familie, deinen Freunden und deiner besten Freundin, bei mir. Unsere alten Kaffeebecher gammeln ungenutzt vor sich hin. Nur im Beat der Musik finden sie noch einen Sinn. Deine Zimmerpflanzen sind eingegangen, weil ich vergaß, sie zu gießen. Aber hey, der Frühling hat gerade angefangen und vor deinem alten Fenster wird sicher bald wieder Löwenzahn sprießen. Einige Hochhäuser wurden abgerissen, aber das störte niemanden. In deiner alten Straße sind neue Häuser entstanden und die Menschen, die dich kannten, die sind noch immer da. Und weißt du, wenn die Sonne scheint, dann sind Smog, Lärm und Menschen eigentlich ganz wunderbar. Dankeschön.